Der Sommer naht, die Urlaubszeit ist da. Es freuen sich Tochter, Mutter und Papa auf Stunden, die der Ruhe dienen. Man sieht's an ihren frohen Nielen. Die Sonne lacht. Drum sind wir unbeschwert und heiter. Und jeder gibt den Tipp gern weiter. Wärst du allein, zu zweit, zu dritt, stets nimm dir Wurzlerkekse mit.